Okay, weiter geht's mit dem DFB-Pokal. Und zwar gegen die Bayern. Das heißt Showdown. Showdown gegen den Rekordmeister. Okay, wir spielen in Weiß, oder? Spielen die in Blau? Was sagt die Aufstellung? Hey, schee, die is gar nicht so schlecht. Bloß Westermann is nicht fit. Ansonsten sind alle in Form. Ja, ganz selten. Und der Dammer. Oder lassen wir den drin? Nehmen wir grad Mancini mit. Als Ersatz. Und pass auf, Drobny bleibt daheim. Wir brauchen ja keinen Ersatztorwart. Wir nehmen dafür, weiß nicht, wen nehmen wir mit? Nehmen wir Carvalho mit. Okay, und so starten wir. Jawohl, der HSV gegen den FC Bayern im Halbfinale des DFB-Pokal. Und die Bayern haben noch eine Rechnung offen, oder? Wir haben die in der Bundesliga, haben wir die weggehaut. Mit 3:1, mein ich. Oder mit 4:1. Ich glaub, das lassen sie nicht auf sich sitzen. Und ich glaub, wenn wir die Bayern ausschalten, dann ist der Weg frei, oder, zum Titel. Ich weiß nicht, wer im zweiten Halbfinale spielt. Auf jeden Fall sind die Bayern der große Favorit. Aber die müssen wir halt mal schlagen. Die werden uns das diesmal nicht so leicht machen. Diekmeier. Schweinsteiger blockt. Jansen. Der DFB-Pokal war nur so ein Titel, ja, den wir holen könnten. Aus der Europa League sind wir ja auch, ja, erbärmlich ausgeschieden. Gegen Porto. Oh, schön. Schau dir den an. Wer war das? Es gibt Gelb auf jeden Fall. Was ist das für einer? Wer war das? Chiellini. Wer ist denn das? Den haben sie sich erst geholt, oder? Und jetzt schießt schon wieder Lasogga Freistöße. 32 Meter. Direkt. Nicht direkt, oder? Bringt nix. Nehmen wir ein bisschen vielleicht so einer. Nicht ganz. Sissoko. Van der Vaart. Ja, verlieren. Alaba. Und war Rempler. War Rempler. Aber ich glaub, es war keine Schande, oder, wenn wir ausscheiden. Halbfinale. Und das in der ersten Saison gleich. Chiellini. Schweinsteiger. Thiago auf Pizarro und der versucht's mit einem Warnschuss. War aber nix, war nix. Jawohl, Westermann dazwischen. Und jetzt Mascherano. Und Chamberlain, der gefährlichste Mann bei uns. Scheiße. Van Buyten war dazwischen. Beister. Wo ist Diekmeier? Kommt der nimmer? Da ist er. Marcel Jansen. Scheiße. Handerf war dieser Linksschuss. Braucht en annern Fuß. Oh, war gar net so schlecht. Hab mich einmal um die eigene Achse draht, dass ich en Ball auf em linken Fuß hab. Und Neuer kann des klären. Gibt zumindest die erste Ecke für uns. Oh, geht weit. In die Hände von Neuer. Thiago, schon wieder Dribbelmeister. Schweinsteiger. Und Chiellini, spielt der auf em Flügel oder wie? Wer spielt dann links? Spielt da nicht normal Alaba? Eigentlich. Schlecht, oder? War e schlechte Flanke. Den hat Beister nimmer umgebracht. Robben spielt auch noch. War nicht aufgefallen. So, kein Stress. Wir haben nichts zu verlieren. Wir sind nicht der Rekordmeister. Im Grunde können wir uns gar nicht blamieren. Außer wir verlieren 10:0 oder so. Scheiße. Da ist Alaba, der beste Spieler Österreichs. War der aus, nicht, oder? So, Sissoko. Beister, ja. Hätt en fast umgebracht. Spielt Ribéry eigentlich? Hab ich gar nicht gesehen. Lasogga, ja, verlieren. Die Bayern bisher wieder sehr defensiv, gell? Und das war Foulspiel von uns. Die waren in der Bundesliga, in der Hinrunde, waren die auch sehr defensiv. Und dann haben wir sie überrascht und haben, glaub ich, 3:0 geführt. Bevor sie noch einen Treffer gemacht haben. Ich glaub, das passiert halt nicht, dass wir so überrumpeln. Oh, oh, abseits, abseits, passt schon. Ansonsten wär er durch gewesen. Naja, war eindeutig im Abseits. Robben war nicht im Abseits gewesen. Oh, schon wieder kommt. Scheiße, was mach ich denn? Kann man aber nicht mal sagen, dass das ein Torschuss war, gell? Und ich glaub, wir haben noch nicht aufs Tor geschossen, oder? Doch, einmal. Mit Van der Vaart. Einmal. Pizarro, Thiago. Robben. Scheiße, Pizarro ist schneller. Und Adler, wir haben einen guten Torwart. So ist es ja nicht. Und es gibt jetzt, was gibt es? Abstoß. Alaba haut en auße. Van Buyten, haben sie den langsamen Innenverteidiger da hinten drin. Sehr gute Idee ist. Das war knapp, Alter. Hast du das gesehen? Alaba. Der hat fast die Führung gemacht. Miguel Veloso. Und der Schiedsrichter pfeift ab. Gut, 0:0 zur Halbzeit. 0:0. Und es ist sehr ausgeglichen, gell? Die Bayern mehr Chancen, aber nichts gemacht. Okay, Wechsel mag ich noch nicht. Das bleibt ja so. Wer spielt bei den Bayern? Chiellini ist am Flügel. Warum? Und Alaba spielt links außen. Ribéry sitzt auf der Bank. Lahm ist auch nicht dabei. Komische Aufstellung. Die werden sich gedacht haben, die Hamburger sind nicht so stark. Da brauchen sie keinen Ribéry. Aber wir werden gleich die das Gegenteil beweisen. Van der Vaart. Scheiße. Und Jansen. Chamberlain ist der schneller, jawohl. Hätt eigentlich ganz außen spielen sollen, oder? Ganz rechts nach außen, da war Beister gewesen. Chamberlain. War Foul, oder? War Foul. Wer war das? Kenn ich gar nicht. Jetzt kurz, oder? War's kurz. Wobei, der kommt gut. Und die Bayern immer noch sehr zurückhaltend, oder? Die wollen noch nichts riskieren. Der Chiellini, das ist doch Innenverteidiger, oder? Kann ich mir nicht vorstellen, dass der am Flügel spielt normal. Mascherano, jawohl. Rein kann er mit. Knapp, gell? Knapp. Da war der Argentinier nix schneller. Aber wir haben wieder mehr Ballbesitz, gell, als die Bayern. Van Buyten. Das ist die Schwachstelle hinten. Der ist nicht gut, der Van Buyten. Und es gibt die zweite Ecken. Oh ja, wart fast zu Lasogga gekommen. Diekmeier. Sissoko. Sissoko. Scheiße, der eigene Mann. Und jetzt gibt's, was gibt's? Abstoß. Und auf der anderen Seite kommt Mandzukic für Pizarro. Scheinbar wollen sie jetzt was ändern. Ich glaub, Mandzukic ist ein bisschen besser als der Pizarro. Van der Vaart startet. Und holt den Eckball raus. Veloso beschwert sich, aber hilft nix. Dritte Ecken. Beister. Wenn wir so weiterspielen, gibt's Verlängerung. Haben wir, glaub ich, noch nicht gehabt, oder? Im Let's Play. Bei 2014. Oh, was war denn das? Was war denn das für ein Flanken? Okay, fast 70 Minuten gespielt. Immer noch 0:0, die Bayern. Sehr zurückhaltend. Unverständlich. Chiellini, ja. Gibt Einwurf für die Bayern. Lasogga, ja, den erwischt er nicht. Da ist Miguel Veloso schneller gewesen. Das ist eigentlich der Beste, gell, der Chiellini, muss man sagen. Da ist mehr. Alaba. Und Lasogga, ja, der startet nicht. Startet nicht. Chamberlain. Mandzukic. Und Robben. Von dem war ein wenig zu sehen, gell? Überhaupt nix. Der ist ziemlich verpeilt und verliert den Ball. Oh, hast du das gesehen? Scheiße. Mandzukic. Rotzfrech. Das war aber schon gescheit ausgeschunden, oder? Guck dir das an. Da verpeilt Robben den Ball. Schön, da läuft er einfach vorbei. Und dann flankt er den irgendwie. Moment, nochmal. Okay, da verpeilt er. Aber die Flanken sitzt. Die Flanken sind gut. Nochmal. Wie kommen wir denn zurück? Scheiße. So rum. Da kommt er unni. Westermann schaut schlecht aus. Und Adler genauso. Okay, die Bayern führen. Verdammt. Aber unverdient, oder? Unverdient. Muss man sagen. Und Ribéry is gekommen. Ach, Raphinha is es. Raphinha. Der hat noch kein Originalgesicht gekriegt. Und den hat er. Den hat er. Aber es wird knapp, gell? Es wird knapp. 0:1 liegen wir hinten. Diekmeier. Wir haben aber auch keine Chancen, gell? Keine Torchancen. Wenige. Das war Ribéry. Es gibt Gelb, oder? Jawohl, gegen Djourou. Ich glaube mal, das wird ein Arbeitssieg, oder? Ein Arbeitssieg für die Bayern. Nicht groß angestrengt, aber trotzdem gewonnen. Da war unser Sieg in der Bundesliga schöner. Haben 3:1 gewonnen. Jetzt schinden sie Zeit, oder wie? Nochmal Chiellini. Und es gibt 3 Minuten noch. Ich hab noch nicht gewechselt, gell? Aber ich glaub, das lohnt sich ja nimmer. Das, glaub ich, lohnt sich nimmer. Jansen. Chamberlain. Chamberlain. Scheiße. Da hätte ich ein bissel früher spielen müssen. Gut, es ist gelaufen. Okay, wir sind draußen. Scheiße. Und zwar knapp haben wir verloren. Ganz knapp. Wir haben wenig Torchancen gehabt, gell? Wenig. Ladies and gentlemen, this is a lost children's announcement.